Ich hab einen rasierten rasierten geholt. Findest du gut? Okay, was willst du noch außer dem Big Seth Glory? Taschentücher? Übrigens, Laurie, falls ihr mal in der Stadt seid, der Blitzer steht für eine Baustelle da. Auf der Straße, wo auch der Taxi ist. Oh. Boah, der kam. Der kam einfach. Ja, was soll ich denn machen, ey? Was soll ich denn machen, ne? Mit dem Alter kann ich nicht mehr halten. Lille und Matteo, auf jeden Fall go from here. Ja, von mir auch. Ja, same von mir auch. Ah, weiß nicht. Also... Mir geht das schon ein bisschen auf den Sack mit Lille und Matteo so. Was denn? Dieses Verhältnis, was die beiden da haben. Halt's den Maul jetzt, Alter. Du meinst mit dem Halt's den Maul. Ich wollte nur CJ hören, wie er reagiert. Ah, jetzt ist es jetzt, Alter. Naja, Lille wollte ja auch bei mir wollen. Ah, die fresse jetzt, Mann. Irgendwie will er jeden ran, nur nicht an dich, CJ, mehr. Ach, Schnauze. Er liebt dich, CJ, aber... Ist der Schwengel doch zu klein, ja? ...die anderen eifersüchtig werden, deswegen macht er das. Ich mein, also weiter macht er, zieh ihm seine Zottelhaare vom Kopf, ich sag dir. Oh, Digga, hier ist echt ganz schön rutschig. Hier ist echt rutschig, oder? Hast du das mit dem Knochen? Musst du zum Krankenhaus, tut dir irgendwas weh? Ich glaub, Alter, Gliedmaßen, Digga, vielleicht, weil ich heute Abend... Ich wollt grad sagen, kommst du, wenn du das Alter, ja? Ja. Was fängst du denn an? Ich weiß auch nicht, Alter. Irgendwie so Knochenschwäche oder so. Irgendwie mein Knie weh. Ich wüsst'n. Wann sahmst du bei mir? Am Samstag? Ach, das ist doch heute. Ja. Ist das widerlich, Digga? Ja. Ja. Ist das widerlich, Digga? Ja. Jene Hibiscus-Samen, meine Fressen. Ja. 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 Da wird Luis auf jeden Fall gucken dann, ob er jetzt irgendwie ein bisschen mehr Stuff gibt oder sowas. Sicher ist alles gut. Ja. Ähm. Hä? Was ist das? Aua! Da ist rutschig. Da ist Rutschig. Da ist Frischgewicht. Aufpassen. Äh. Aua. Ja, da ist Frischgewicht. Ach so. Hä? Ähm. Was war das denn? Ich war eben... Ich war eben... Wer hat mich getackelt? Du fackst mich ab, ne? Hätte ich einfach mal dazwischengerufen, dann wäre ich schneller gewinnen. Ich zieh gleich einen Fußtag. Sag mal leise jetzt hier. Ist das so? Alter, deine Schnauze lieber. Ah, Sam. Ah, Mann, da kommt hier um halt die Klappe, Alter. Halt deine Schnauze. Au! So'n Ding. Du dummes Stück Müll, Alter. Du dummes Stück Müll. Komm her. Ich schlag dich kaputt, Alter. Komm her. Ich fick dich. Komm. Bleib lieber stehen, ich sag dir. Das bringt dir auch nichts. Scheiße. Ja, netter Versuch. Du hast so viel Glück, ne? Das ist so alllucky. Das kriegst du nachher wieder, Alter. Das kriegst du nachher wieder, ne? Oh, so knapp eis und richtig anlackig, dass das Auto abgeschlossen war. Hallo, und? Woff! Woff! Ja, das war wie... Hallo. Wie viel? Hä? Wie viel? Wie, wie viel? LSC brauchst du. Du hast keinen Schlüssel mehr, ne? Nö. Warte kurz. Ja? Ja, Bro. Nur, auch wenn du das nicht gerne hörst, wahrscheinlich. Aber ich wünsch dir alles Gute zum Geburtstag. Ja, Alter. Ja, Alter. Ich hab nicht Geburtstag. Wovon redet ihr alle? Ja, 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 ja. Ich habe nicht Geburtstag. Was wollt ihr alle? Das nächste Mal, wenn ich sie sehe, geht ein Hähnchen auf mich auf jeden Fall. Ich hab nicht Geburtstag. So sprechen sie nach dem Piep-Zone. Nein, ich hab nicht Geburtstag, Motherfucker. Ich werd... Mann, warum sagt ihr denn das? Ob ihr behindert seid? Hm, Mann. Hast du anderes von mir erwartet jetzt, oder? Was willst du? Ich wollte gar nicht gratulieren, Mann. Was ist es, Mann? Ich wollte eine Info durch... Das für dich. Was willst du? Happy Birthday! Nein, Alter. Auf jeden Fall ein Nobelhobel. Safe. Ich bin gespannt, wie sich das finanziell auswirkt. Einmal das. Pfff. Alter. Pfff. Bruder. Ähm. Pfff. Sehr gut. Alter. Leben wir noch? Ja. Okay. Also... Die Bodenwellen aber anders hart, Alter. Irgendwann. Ja? Hier. Die, die, die! Die, die... Sie haben die 1 gewählt. Sie sind trotzdem ein kleiner Hodenkobold. Sie sind trotzdem ein kleiner Hodenkobold.